Gut gespielt von Glitzmann, Völler, Glitzmann, Tor! Wie in alten Zeiten, Völler und Glitzmann. Italiano Vantales grüßen und Michel Prédon bläst die Backen auf. Das hätte er denen nicht mehr zugetraut. Viele bei uns auch nicht, aber glücklicherweise, sie können es noch. Völler, Glitzmann und Jürgen Glitzmann, der Superstar der Deutschen, trifft nicht nur das Netz, sondern sämtliche Flaschen, die daneben postiert waren.